Namaste. So schön bisch hüt debi. Juli, The Golden Drop für dich. Hüt mit miner Atemtechnik Nummer 7. Und zwar ganz bewusst ankommen im Hier und Jetzt aus meiner Serie „Bewusst entspannen“. Für zwischendurch im Hier und Jetzt ankommen im Stehen, aber natürlich kannst du auch die Übungen im Sitzen machen. Wichtig ist einfach, dass beide Fußsohlen vor dir auf dem Boden ruhen. Und zwar geht es heute ganz bewusst darum, schon einmal im Hier und Jetzt ankommen, in deiner Mitte ankommen, aber eben so einen energetischen Schutzraum, eine Schutzhülle, einen Schutzmantel anzulegen, dich vor energetischen Einflüssen im Sinne von, wenn du vor Situationen bist, die dir nicht gut tun, oder wenn du Begegnungen vor dir hast, wo du weißt, es könnte ein bisschen schwierig werden, dich emotional ein bisschen möchtest abgrenzen, wobei die Übungen nicht darum gehen, dich wahrlich abzugrenzen, einen Schutzmauer zu bauen, sondern lediglich eine sanfte, feine energetische Schutzhülle um dich herum zu kreieren, zu bauen. Dafür findest du jetzt auf deine Fußsohlen in einem schulterbreiten Stand. So schön bist du dabei, bewusst Entspannung durch Atmen im Stehen für zwischendurch. Namaste. Heute mit der Atemtechnik 7, Schutzmantel aufbauen, dich vor äußeren Einflüssen schützen und im Hier und Jetzt ankommen. Mit deiner nächsten Einatmung führst deine Hände in die Höhe, nimmst all die frische Energie in dich ein, verwurzelst dich mit deinen Fußsohlen im Hier und Jetzt in dem Moment. Mit jeder Ausatmung lass los. Anspannung, Verspannung, Druck, Sorgen oder Erwartungen. Sobald du so weit bist, führst mit deiner Ausatmung deine Hände um dich herum und bildest deinen Schutzmantel, deinen Schutzkreis. Mit deinen Händen, mit drehenden Bewegungen. Nimmst wahr, wie das goldene, schützende Energielicht um dich herum dich schützt. Und von daher bringst du deine Handflächen zu einem Dreieck, sodass du dich da in die Mitte von deinem Dreieck kannst eindenken. Geschützt von deinem Schutzmantel, deinem energetischen Schutz, im Hier und Jetzt ankommen, in deiner Mitte Stabilität und Sicherheit finden. Dich ganz bewusst in deinen Schutzmantel nochmal reindenken, vielleicht auch visualisieren. Und wahrnehmen, wie du energetisch von außen geschützt und in deiner Mitte geborgen und sicher bist. Mit jeder Atmung wird dein Schutzmantel grösser. Dein Schutzmantel wächst und wächst mit jedem Atemzug. Sicher und geborgen vor äußeren Einflüssen, die dir nicht gut tun, Begegnungen, Ereignisse, Situationen. Zum Abschluss führst du deine Handflächen übereinander auf deinen Bauchnabel, fühlst da einen Moment nochmal nach, wie sicher und geborgen du da bist, geschützt von deinem Schutzmantel. Ich freue mich, dir die Atemtechnik 7 näher gebracht zu haben, und hoffe, ich konnte dich unterstützen. Wenn auch du mich möchtest unterstützen, danke ich dir fürs Abonnieren von meinem Kanal herzlichst. Alles Liebe, nur das Beste für dich, deine Juli, The Golden Drop, die Achtsamkeitsschule in Zürich. Namaste.